Sing mir ein trauriges Lied hier, bitte, ein ganz trauriges. Doch ihn fährt unser Weg, ich weiß keinen, er weiß keinen. Ja, der Ivan ist ein Brocken, schwarze Füße, schöne Zähler, Socken. Meine sehr verehrten Damen und Herren, Sie sehen jetzt neueste russische Erfindung von Professor Bitlowski. Russische Bitl. Beatl-Ship. 1, 2, 3, 4. Ist es trinkt, vergesst, o Hindus ist, ist alles trist. 1, 2, 3, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sieht euch warm an. Doch diese Träume gehen nie vorbei, was Frauen träumen.